Serenade. Na gut. Fünf Planeten, ein Mond. Jetzt müssen wir nur schauen. Unter dem Rebellenstern. Standort von verlassenem Schiff erhalten. Signal-Echo-Koordinaten. Was ist da auf dem Planeten los? Wiederverwertbarer Schrott. Kaktusfleisch, Kupfer, Pyrit, Kobalt. Ja, da werden wir später noch was brauchen davon. Bist du deppert? Naja, wir sehen uns gleich. Ja, das gleich ist gleich da, gell? Impulsantrieb. Hui! Wiederverwertbarer Schrott. Ich glaub, das ist das, was wir auch für die eine Mission brauchen. Bei dem Schrotthändler auf der Raumstation. Oh, Backe. Aber ist ein geiler Planet, der gefällt mir. Irgendwas hat der. Ungefährer Standort. Wir werden einmal da landen und dann werden wir uns das genauer anschauen. So. Ich war noch nie beim Atlas. Ich hab zwar die eine Siedlungsmission schon gemacht, wo du da Bürgermeister werden kannst. Nein. 359. 350. Ich beeil mich jetzt ein bissel. Weil dann kriegen wir nämlich vielleicht in die heutige Episode noch was rein. 290. Ma, passt aber, dass mir der Planet aber auch gefällt. Weißt du was? Ich schreib mir den einmal auf meine To-Do-Listen. 184. Ma, da ist schön. Also irgendwas hat's da. Super toll. Oh. Perfekt. Bevorstehender Sturm. Weißt was? Startschubdüsen nicht geladen. Willst du mich jetzt verarschen? Notrufsignal. Hier gibt es nichts außer dem Notsignal und ein Protokolle herunterladen. Ich versuche, aus dem Protokoll des verlassenen Schiffs zu retten, was ich kann. Die Diagnosedaten deuten darauf hin, dass sie offenbar Opfer eines plötzlichen, überwältigenden Angriffs geworden sind. Cockpitaufnahme wiederherstellen. Unter den endlosen Daten, den unzähligen Warnungen und Fehlermeldungen, ausgelöst durch die Flammen, die das Schiff verzehrten, befindet sich das Fragment einer Aufzeichnung, ein Einblick in die letzten Momente des Raumschiffs. Hotzi, wotzi, motzi, nach unten. Plötzlich verändert sich die Stimme, die gedämpften Rufe des Piloten verklingen, durchschnitten von Worten in einem klaren und kraftvollen Ton. Resist the red, Who shall cut out the Crimson Eye? Das Ende der Nachricht wurde von einem undeutigen Navigationssignal begleitet. Einem Treffpunkt, aber für wen? Treffpunktsignal nehmen. Tod dem scharlachroten Tyrann. Und wir san jetzt hie. Uah! Aber widder nix drin. Mei. Ah, kann ich mich net irgendwo verstecken? Oh. Wir laufen mal kurz zu unserm Schiff. Wo san dann die Viere jetzt? Sehr gut. Als Krebs haben wir jetzt mal hinter uns. Geht das mit dem Minenlaser net? Ah! Scheiße, ich glaub, das geht mit dem Minenlaser gar net. Ja, super, bevor ich das schaff, bin ich hin, ne? Wart kurz. Blitzwerfer, Impulswerfer, da hab ich aa nix dabei. Und was brauch ich da für Muni? Projektilmunition. Na, echt sag es. Wart einmal ganz kurz. Wie is denn das jetzt gegangen? Scheiß. Impuls. Blitz. Impuls. Probieren wir's nochmal. Wo san dann jetzt die Wappler? Da. Boah, geil. Ah Gott, du. Nachladen bitte, danke. Was du kannst, kann ich aa. Jetzt haben die sogar das Kampfsystem etwas erweitert. Geborgenes Glas. Irgendwas, Projektilmunition. Irgendwas kannst du mit dem geborgenen Glas aa anfangen. Müssen wir schauen. Beschädigte Maschinerie. Da haben wir Nanit gekriegt. Raumschiff-Treibstoff, immer gut. Was is da? Natriumnitrat, was haben wir da? Verdichteter Kohlenstoff, okay, die werfen momentan nur verdichteten Kohlenstoff und sonst irgendeinen Scheiß an. Aa kein Problem. Geknip. Wow, da haben wir wieder was für unser Portemonnaie. Das find ich sehr fein. Aber jetzt schauen wir uns einmal das Schiff nochmal genauer an. Warte mal, vergleichen. Das könnt ma eigentlich ach herrichten und verkaufen. Weißt was? Das fügen wir mal zur Sammlung dazu. Ja, wirst du aus dem Weg, gell? So, wo ist jetzt unser Raumschiff? Scanner wird aufgeladen. Ja, dann lad auf, du Nudel. Na super, jetzt ist unser Raumschiff weg und ach so, wir haben da, ah, das sieh ich jetzt erst. Treffpunkt Navigationssignal von der Absturzstelle erhalten. Ja, aber ich will mein anderes Schiff finden. Wo war denn das jetzt, Kruzifix? Warte mal, wir sind von da gekommen, glaub ich. Da hinten steht's. Sehr gut. Hey, ohne mein Schiff flieg ich nirgends mehr wohin. Das Treffpunktsignal, das schauen wir uns im Raumschiff an. Wir laufen da jetzt einmal hin, weil es ist ja nicht einmal mehr Sprit drinnen in der Gurgel. Ah, das will ich jetzt nicht machen. Ich will jetzt mal ein bissel Story machen. Ich mein, Story, ein bissel Geschichte. Aber das find ich geil. Das erleichtert die Kämpfe schon. Weil das hat's ja vorher nie gegeben, ne? Das. So. Okay. Ah, primäres Raumschiff gewechselt. Ach, ist das schön. In meiner alten Mühle. So, Startschubdüsen, die werden wir gleich auftanken. Genau. Exo-Anzug. Jetzt schau ich nur grad, Treffpunkt. Ein nicht markiertes Navigationssystem-Signal, das du aus dem Wrack eines verlassenen Schiffes geborgen hast. Nutze Signal aktivieren, um das Signal einzusetzen und die letzten Schritte des verlassenen Schiffs zurückzuverfolgen. Unter dem Rebellenstern. Fliege zum Treffpunkt im Weltraum. Gut, mach ma. Na, da geht's dahin erst. Außer mehr Flottowitsch unterwegs. Da werden wir uns noch die Raumstation sichern und bei der Raumstation werden wir dann das Ganze beenden für heut. Genau. Verfallener Frachter. Drei Stück. Viere. Ja, das wird wieder interessant. Das wird wieder sehr interessant. Ja. Immer schön einen nach dem anderen. Boah, die sind brutal. Ich hab gar nicht geschaut, wie viel sind's denn jetzt? Drei oder viere? Boah, wir müssen das Schiff unbedingt mit dem Rest herrichten. Weil wie du merkst, wir sind relativ schwach auf der Brust. Ah. Es is schon gut gemacht, das Spiel. Also, gefällt mir wirklich, gefällt mir wirklich. Ah, Scheiße, ich hab nimmer mehr Technologie, jetzt muss ich wirklich aufpassen. Wart mal, vielleicht können wir uns da zwischen dem verfallenen Frachter da irgendwo ein bissel Deckung holen. Da. Ja. Das wird in der nächsten Episode unsere Aufgabe. Wir müssen unser Schiff herrichten. Ah, jetzt muss ich da weg. Ja, das war zwar die falsche Technologie, Mädchen. Shit! Ja, es freut mich, Mädchen, wirklich. Ja. Ich weiß, mein Schatz, ich weiß. Ja, ich kann's nicht aufladen, weil ich nix hab. Ah. Shit. Ich hab nix mit. Ah Gott, das auf das. Wart ein bissel, vielleicht. Ach so. Oh. Was, feindliche Schiffe besiegt? Das glaub ich aber weniger. Alter Fuchs. Okay, unser Schiff is noch viel zu schwach. Du hast ja eh grad gesehen, was die für ein Programm mit uns gefahren sind. Weg da. Der kleine Geck muss sich da ein bissel. Lebenserhaltungsgel. Wir kaufen gleich mal ein bissel ein. Wir nehmen da gleich mal mit. 20 Stück. Da, Ionenakku. Wir nehmen da gleich mit 30 Stück. Dann, jetzt sind sie dran. Wie in Meier sei Dackel, dir sag ich's. Raumschiff Inframesser, verbessert den Infra- und verdichtet die internen Wellenformen, damit außergewöhnliche Schussabfolge um einen Schuss erweitert werden kann. Leistung, Kabelbaum, Gold, Natriumnitrat. Toll. Wart einmal. Was gibt's denn da alles? Instabiles Plasma hab ich gelesen. Einmal gleich mit. Es ist mir jetzt wurscht, wieviel des kostet. Ja, ich hab aber kein Natriumnitrat da. Hat er nicht. Weißt was? Bah. Wir nehmen da gleich mal 20 mit. Dann brauchen wir Emeril, Panzerung, Gold. Scheiße, das haben wir nicht dabei. Das liegt natürlich ganz, ganz babyfein. Warte mal, was ist denn da? Also, was im Raum ist. Ich hab da keinen Platz mehr. Ha, ha, ha. Alter, Alter, du bist der Allerbeste, ehrlich. Experimentelle Energieflüssigkeit. Handelbare Energiequelle. Ja, dann verkaufen wir das. Warte mal ganz kurz. Den hab ich mit, für was eigentlich? Den hab ich mit, für was eigentlich? Das hab ich mit. Das hab ich mit, das hab ich mit, das hab ich mit. Streublaster-Modul. Ja, für was ist das? Ist das fürs Raumschiff oder ist das fürs Multiwerkzeug? Einer da, den Scheiß. Okay. Komponenten extrahieren. Das Gek-Relikt können wir verkaufen, wenn du willst. Und das Pugneum behalten wir uns. Das Gek-Relikt und das Gek-Nip. Gusch. Ich habe zu tun. Du, wurscht, dann wird die Episode so ein bissel überlang, ist mir scheißegal. So. Ich gebe sicher nicht auf. Verteidigungsbeleg. Ja, wurscht, die halten wir uns dabei auf. Und das Gek-Relikt, hab ich gesagt. Jetzt schauen wir mal, was ich da aus dem Scheiß extrahieren kann. Warte ein bissel. Das müssen wir aber anders machen, dass du auch was siehst. Das tun wir da her und machen da auf. Aha. Aha. Wächter-Exo-Anzug-Fragment. Ein ungewöhnliches Upgrade für den Exo-Anzug. Dieses seltsame Trümmerfragment wurde aus der Wächtertechnologie gewonnen. Seine Auswirkungen auf die Leistung des Anzugs können unmöglich vorhergesagt werden, bevor der Nanit-Schaum sämtliche Energie des Exo-Anzugs durchdrungen hat. Nehmen wir mit. BZW wird installiert. Da haben wir keinen Platz mehr, gell? Na, ist wurscht. Ich hau das dabei da dazu. Okay. Jetzt schauen wir nochmal. Wir brauchen nur mehr Phosphor. Was ist das? Eine Schnellfeuerwaffe. Gegen nicht. Was? Den können wir. Ja, den können wir schon mal. Große Raketenrohre, das ist gut. Dann gehen wir gleich das nächste an. Quantencomputer und eine hydraulische Verkabelung. Aber das haben wir jetzt nicht gekriegt, oder? Na. Da haben wir wieder irgendeinen Schas gekriegt. Neuralstimulator. Achso, das ist fürs Jetpack. Da können wir jetzt eh nix machen. Ich scheiß da umetum. Wahnsinn. Was ist das? Was brauchen wir? 200 Phosphor. Mal schauen, ob die das da lagernd haben. Bestimmt net. Na, was sag ich? Ohmsches Gel. Bergbaubatterien. Bergbauprozess. Ja. Das is der Missionshaberer. Wart emol. Ja, das holen mer uns gleich. 90.000. Puh. Ja, schick salzene Preise. Exo. Raumschiff. Raumschiffforschung, genau. Raumschiffverarschung. Poi, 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 hoi, hoi, hoi. Upgrade-Module, was gibt's denn? Okay, zum Glick hab ich a bissel. Raumschiffmodul, Schiff. Verbessert die Schiffsstärke signifikant. Ja. Her damit. Phasenstrahlermodul. Oh Gott, da hab ich zu wenig. Impulsantrieb. Meine. Her damit. Wie viel haben mer jetzt noch? 145. Was is das? Ja. Her damit. Jetzt san mer aber pleite. Inframesser. Ja, glaubst du wirklich, dass ich mir das gefallen lass? Mal schauen, wann jetzt irgendwas gelb aufleucht, vertragt sich irgendwas miteinander net. Na? Okay, probieren mer's nochmal. So, Schifferl, auf in den Kampf. Wenn's dort überhaupt noch einen Kampf gibt. Eine andere Frage. Ach du heilige Scheiße, lass dich jetzt. Warte mal. Verwende den Raumschiffscanner, um das Navigationssignal anzupingen. Lüge, Lüge, Lüge. Du willst uns folgen, deine Freiheit ergreifen die größten Lügner Atlas ablehnen. Atlas ablehnen. Wir werden sehen, ob du der Stimme. Stelle dich dem Ruf. Ich höre nur ein Rauschen als Antwort, ein leises Lachen im Rauschen. Der Stimme der Freiheit folgen. Super, die ersten Raumschiffe haben wir nicht besiegt, du Arsch. Scheißspiel. Also jedes Mal Scheißspiel. Stimme der Freiheit. Weißt, ich wollt eigentlich nur eine halbe Stund aufnehmen. Jetzt zieht sich da sagenhafte 47 Minuten. Wahnsinn. Scheißegal. Wow, interessantes Objekt, ja, und was soll ich mit dem Objekt da anfangen? Ja, schön. Zerstörter Frachter, aber mit dem kann ich nix anfangen. Ich hab mir das schon einmal angeschaut. So. Muss ich. Ich hab gar net gewusst, dass diese Mission so lang is. Mann, gut, lass ma das Thema. Ja, da waren ma ja schon. Wart einmal, ich wechsel gleich einmal auf den Blitzwerfer oder auf den Impulswerfer. Ah, der is, glaub ich, sinnvoller. Was soll ich da jetzt untersuchen oder was soll ich da jetzt tun? Ah, an dieses Terminal soll ich, aber wir brauchen wieder Nanit-Haufen. Siehst, das werd ich demnächst einmal machen. Ein bissel herumfliegen und Nanit sammeln. Ruhmreicher Überlebender, willkommen. Der Pfad zur Freiheit ist, werden unsere eigenen Meister sein, frei von der roten Illusion. Ein Himmel für die Starken. Nach dem Ende der Übertragung beginnt das Terminal, einen Sicherheitspass auszudrucken. Offenbar eine Einladung, diese Stimme der Freiheit zu treffen. Einladung annehmen. Eintrittskarte in die Freiheit. Ja. Sicherer Systempass erhalten. Aktiviere Pass im Inventar. Also da brauch ich Phosphor, das hab ich zu Hause. Na, das machen wir beim nächsten Mal. Genau, beim nächsten Mal treffen wir uns wieder in der Siedlung. Na, weißt was? Na, das kann ich net machen. Ich kann net immer hin und her reisen und da is noch was. Ich soll halt einmal a Mission fertig machen. Gek-Relikt. So. Noch mehr Gek-Relikt und Mikroprozessor. Geil. Frachtabwurf. Naja, sehr interessanter Planet. Hopalium, na bitte. Schwierig. Was machen wir jetzt? Machen wir jetzt weiter? Reisen wir zurück? Weißt was? Wir reisen jetzt mal zur Raumstation zurück, werden uns dorten die Lage anschauen und dann werden wir mal schauen, was wir in der nächsten Episode machen. Wir brauchen jetzt mal für a Zeitl net unbedingt viel farmen. Ich hab mir's jetzt ausgerechnet, im Frachter und im Koloss sind ungefähr, ja, so um die 12 Millionen Credits oder Units gelagert zum Verkauf. So a kleine, ja, so a kleine Spareinlage, auf gut Deutsch gesagt. Wir können jetzt mal a Zeitl Missionen machen. Im Frachter sollt ma a paar Materialien haben und im Lager sollt ma was haben, beziehungsweise, ja, an unserem Stützpunkt, an der Basis. Da könnt ma aber gleich, nein, wir werden das anders machen. Wir fliegen jetzt mal zur Basis, genau. Ich meld mich dann wieder, wenn ich bei der Basis bin. Ah, herrlich, wieder zu Hause. Und zwar, schau her, ich hab ja erwähnt, ich weiß net, ob ma da was sieht im Frachter. Nee, leider nicht. Wir werden jetzt aber einmal da einerschauen. Wie siehst, ich hab da a bissl was gespeichert. Und oben Im Frachter is einiges gespeichert, das kann ich da, oder gelagert, das kann ich da dann später jetzt sagen einmal. Und da im Koloss is aa einiges herinnen. Wir müssen aber mal schauen, dass wir irgendwie die Technologie zusammenkriegen, dass wir zwischen Basis und Dings aa hin und her hupfen können. Wart mal, was is denn da? Exhaust, Signalfahrzeug, Booster, Kameraansicht, Byte Beatbox, oder was weiß ich. Nein, das will ich ja gar net. Da wollt ich. Da is noch ein bissel was drinnen. Siehst du, das sind ein paar, das is aa ein bissel was. Also, die Knete geht uns momentan net aus. Das Einzige, was wir brauchen werden, sind wieder diese, wie heißen denn die, diese Geo, ja, diese da halt, diese komischen Daten da, die werden wir das nächste Mal wieder brauchen, wenn wir einkaufen gehen wollen. Und jetzt überlege ich nur grad, wie machen wir das das nächste Mal? Wart, ich geh mal da einer, werd dann speichern. Wie gesagt, wir müssen das alles eh noch umbauen. Also von dem her, wart mal, wie is denn das gegangen? Da, Speichersignal. Aber das kann ich net einmal bauen, weil ich nix dabei hab. Wurscht, ich speicher im Schiff einfach. So machen wir's. Passt. Ich werd mir was überlegen, wie wir das nächste Mal weitermachen. Ich bin ein bissel verwirrt momentan. Also ich könnte eigentlich rein theoretisch ja schon zum Frachter raufspringen. Aber was tu ich da oben momentan? Nix. Ich werd jetzt da beim Schiff speichern und das für heut beenden. Und in der Zwischenzeit werd ich mir überlegen, was wir machen werden. Weil wie du siehst, es is ja nix offen. Bis zum nächsten Mal. Baba. A brand new life. The time has come to